Willkommen. Schön, dass du da bist. Das ist ein Kanal, der dir hilft, Deutsch zu lernen, indem du einfach zuhörst, nachdenkst und mitfühlst. Wenn dir dieser Podcast gefällt, gib gern ein Like und abonniere den Kanal. Wenn nicht, ist das auch okay. Schreib einfach in die Kommentare, was dir fehlt. Aber bleib dabei, denn hier geht es um Dinge, die man nicht nur lernt, sondern auch spürt. Heute sprechen wir über Höflichkeit. Ein kleines Wort, das aber so viel bedeutet. Höflich sein heißt nicht, viele komplizierte Sätze zu sagen oder perfekt zu klingen. Es geht mehr darum, wie man mit anderen umgeht, wie man spricht, zuhört, reagiert. In jeder Sprache ist das wichtig. Aber im Deutschen hat Höflichkeit ihren ganz eigenen Rhythmus. Manchmal denken Menschen, dass Deutsche zu direkt sind. Sie sagen, was sie denken, ohne viele Umwege. Für jemanden, der das nicht gewohnt ist, kann das streng oder sogar unfreundlich klingen. Aber oft ist es gar nicht so gemeint. Direkt zu sein bedeutet hier Ehrlichkeit. Es zeigt, dass man klar und offen ist. Und das ist in der deutschen Kultur ein Zeichen von Respekt. Ich erinnere mich an eine Situation im Supermarkt. Eine Frau stand an der Kasse, der Kassierer fragte nur kurz, noch etwas? Sie antwortete knapp, nein. Kein Lächeln, kein Bitte oder Danke. Für viele klingt das vielleicht kalt, aber der Ton war ruhig, normal. Beide wussten, was gemeint war. Kein Streit, keine Distanz. Einfach Klarheit. In Deutschland gilt, wenn man klar ist man fair. Natürlich gibt es auch Momente, in denen man etwas weicher sprechen sollte, besonders wenn man jemanden nicht kennt oder etwas möchte. Aber selbst dann bleibt der Stil einfach. Keine langen Erklärungen, kein zu viel. Ein einfaches „Könnten Sie mir bitte helfen?" oder „Entschuldigung, darf ich kurz fragen?" reicht völlig. Es zeigt Respekt, ohne übertrieben zu wirken. Ich glaube, das Missverständnis entsteht oft, weil in manchen Sprachen Freundlichkeit bedeutet, sehr warm, offen, emotional zu sprechen. Im Deutschen zeigt man Respekt anders. Durch Ruhe, klare Worte, gutes Zuhören. Man muss nicht immer lächeln oder viele nette Floskeln sagen, um höflich zu sein. Oft reicht ein ruhiger Ton und ein ehrlicher Satz. Ein Beispiel aus dem Alltag. Du bist im Büro und brauchst Hilfe. In vielen Sprachen würde man vielleicht sagen, könntest du mir bitte, wenn du Zeit hast, ganz kurz helfen, falls das kein Problem ist. Im Deutschen sagt man einfach, kannst du mir bitte helfen? Und das ist völlig okay. Es klingt direkt, aber nicht unfreundlich. Was ich an dieser Art mag, ist, dass sie ehrlich ist. Man weiß, woran man ist. Keine versteckten Bedeutungen, kein Spiel. Wenn jemand Ja sagt, meint er Ja. Wenn er Nein sagt, ist es auch wirklich Nein. Das macht Kommunikation klar und einfach. Natürlich kann Direktheit auch unangenehm sein, wenn man sie nicht erwartet. Zum Beispiel, wenn jemand sagt, das war nicht gut. Ohne Lächeln, ohne Aber. Doch genau darin liegt auch eine Form von Vertrauen. Jemand traut dir zu, die Wahrheit zu hören. Es gibt auch viele kleine Zeichen der Höflichkeit im Alltag, die nichts mit Worten zu tun haben. Wenn du in den Bus einsteigst, sagst du kurz Hallo. Wenn du aussteigst, ein einfaches Tschüss oder schönen Tag noch. Kein großes Gespräch, aber eine kleine Geste, die Respekt zeigt. Ich habe oft beobachtet, dass Menschen in Deutschland nicht viel Smalltalk machen. Und trotzdem sind sie höflich. Zum Beispiel beim Bäcker. Du bestellst dein Brötchen, sagst Bitte, bekommst es und antwortest mit Danke. Der Ton ist ruhig, freundlich, ohne übertriebene Nähe. Es ist wie ein kleiner Tanz aus klaren, einfachen Worten. Auf der Straße oder im Hausflur ist es ähnlich. Wenn du deinen Nachbarn siehst, reicht oft ein kurzes Guten Morgen oder Hallo. Kein langes Gespräch, kein persönliches Thema. Nur ein Zeichen, ich sehe dich, ich respektiere dich. Das ist Höflichkeit auf Deutsch. Einfach, direkt und echt. Ich glaube, das Wichtigste ist zu verstehen, dass Höflichkeit in jeder Sprache anders aussieht. Sie ist kein festes Rezept. Im Deutschen geht es weniger um warme Worte, mehr um Klarheit, Rücksicht und Respekt. Wenn du ruhig sprichst, ehrlich bleibst und ein bisschen Geduld zeigst, wirkst du automatisch höflich. Und am Ende merkt man, Höflichkeit ist nicht, wie viel man sagt, sondern wie man sagt. Ein kurzes Danke kann mehr bedeuten als ein langer Satz. Ein ruhiger Ton kann mehr Wirkung haben als 100 freundliche Wörter. Vielleicht ist das Schöne an der deutschen Art. Sie ist einfach, ehrlich, klar. Kein Theater, kein Übermaß. Nur echtes, respektvolles Miteinander. Und genau das macht sie. Auf ihre eigene Weise sehr freundlich. Im Alltag merkt man schnell, dass Höflichkeit in Deutschland oft in kleinen Worten steckt. Bitte. Danke. Gern. Kein Problem. Diese Wörter sind einfach, aber sie tragen viel Bedeutung.
Man hört sie überall, im Café, im Supermarkt, im Büro, und jedes Mal klingen sie ein bisschen anders, je nach Ton und Situation. Wenn du zum Beispiel in einer Bäckerei bist und sagst ruhig und freundlich, ein Brötchen bitte, dann ist das genug. Kein langer Satz, kein übertriebenes Lächeln. Nur dieses kleine Bitte macht den Unterschied. Es zeigt Respekt, ohne zu viel zu sein. Und wenn du dann dein Brötchen bekommst und leise Danke sagst, ist der Kreis schon geschlossen. Ich habe oft beobachtet, wie stark die Wirkung vom Tonfall ist. Man kann dieselben Worte sagen, aber auf verschiedene Arten. Ein Danke kann warm und ehrlich klingen oder kühl und distanziert. Es hängt davon ab, wie du es sagst. Ein freundlicher Blick, ein ruhiger Ton, das ist oft mehr wert als viele höfliche Phrasen. Interessant ist, dass übertriebene Höflichkeit im Deutschen manchmal unnatürlich wirkt. Wenn man zu viele Förmlichkeiten benutzt, klingt es schnell steif. Zum Beispiel, wenn jemand im Café sagt, ich wäre Ihnen sehr verbunden, wenn Sie mir bitte einen Kaffee bringen könnten. Das ist grammatikalisch korrekt, aber niemand redet so im Alltag. Natürlicher ist einfach, einen Kaffee bitte. Oder könnte ich bitte einen Kaffee bekommen? Das reicht völlig. Es gibt etwas Schönes an dieser Einfachheit. Sie macht Kommunikation klar. Du musst dich nicht verstellen oder kompliziert klingen, um respektvoll zu sein. Manchmal ist weniger wirklich mehr. Auch im Büro oder im Kontakt mit Kollegen merkt man das. Wenn du etwas brauchst, sag einfach, kannst du mir bitte helfen? Oder könntest du das kurz anschauen? Das klingt freundlich und klar. Und wenn jemand dir hilft, genügt ein einfaches Danke, das war nett. Kein großes Drama, kein übertriebener Ton, nur echte Wertschätzung. Was mir besonders gefällt, ist das Wort gern. Es ist so klein und trotzdem so freundlich. Wenn du jemandem dankst, antwortet er oft mit gern oder gern geschehen. Dieses Wort trägt eine Ruhe in sich. Kein großes Gefühl, aber ehrliche Freundlichkeit. Es zeigt, ich habe das gern für dich getan. Auch kein Problem hört man oft. Es ist eine einfache Art zu sagen, alles gut. Mach dir keine Sorgen. Und wenn man das mit einem Lächeln sagt, fühlt sich die Situation gleich leichter an. Ein spannender Teil der Höflichkeit ist das Nein. Viele haben Angst, unhöflich zu wirken, wenn sie Nein sagen. Aber im Deutschen kann man Nein sagen, ohne kalt zu klingen. Zum Beispiel Nein, danke oder leider nicht oder das passt gerade nicht. Diese kurzen Sätze sind höflich, weil sie ehrlich und ruhig sind. Sie zeigen Grenzen. Und das ist auch eine Form von Respekt. Ich erinnere mich an ein Gespräch mit einer Kollegin. Sie bat mich um Hilfe und ich hatte wirklich keine Zeit. Früher hätte ich vielleicht etwas erfunden, um nicht unfreundlich zu wirken. Aber ich sagte einfach, tut mir leid, heute schaffe ich das nicht. Sie nickte nur und lächelte. Kein Problem, kein Stress. Ich habe gelernt, Ehrlichkeit mit einem ruhigen Ton klingt nie hart. Auch auf der Straße spürt man das. Wenn jemand dich aus Versehen anstößt, sagt er kurz Entschuldigung oder einfach sorry. Kein großes Erklären, kein Theater. Es geht darum, kurz zu zeigen, ich habe dich gesehen, ich respektiere dich. Und meistens reicht ein kleines Nicken als Antwort. Höflichkeit im Deutschen ist also nicht laut. Sie ist ruhig, fast still. Sie braucht keine großen Gesten, nur Aufmerksamkeit. Wenn du zuhörst, bevor du sprichst. Wenn du kurz wartest, bevor du antwortest. Wenn du Danke sagst, ohne nachzudenken. Diese kleinen Dinge zeigen, dass du den anderen wahrnimmst. Ich finde, das ist das Schöne daran. Höflichkeit ist nicht nur, was man sagt, sondern wie man denkt. Sie beginnt im Kopf. Wenn du anderen mit Respekt begegnest, spüren sie das. Auch ohne viele Worte. Am Ende ist es oft so. Die freundlichsten Menschen sind nicht die, die am meisten reden, sondern die, die zuhören, ruhig antworten und ehrlich bleiben. Das ist die Art von Höflichkeit, die bleibt. Leise, echt und klar. In der deutschen Sprache gibt es viele kleine Möglichkeiten, etwas weicher zu sagen. Worte, die einen Satz freundlicher machen, ohne dass man viel ändert. Es ist wie ein leiser Ton, der den Klang verändert. Kaum sichtbar, aber spürbar. Zum Beispiel, wenn du etwas möchtest. Du kannst sagen, ich will einen Kaffee. Das ist grammatisch richtig, aber es klingt ziemlich stark, fast befehlend. Wenn du dagegen sagst, ich möchte einen Kaffee oder ich hätte gern einen Kaffee, wirkt es sofort höflicher. Es ist dieselbe Idee, aber der Ton ist ruhiger, sanfter. Auch bei Bitten merkt man das deutlich. Statt geben Sie mir das Salz, sagt man lieber, könnten Sie mir bitte das Salz geben? Dieses kleine könnten Sie öffnet den Satz. Es klingt nicht wie ein Befehl, sondern wie eine freundliche Anfrage. Dasselbe gilt für würden Sie.
Wenn du sagst, würden Sie mir kurz helfen, hört man, ich respektiere deine Zeit. Ich frage, ich fordere nicht. Es ist faszinierend, wie stark solche Formen die Stimmung ändern können. Sie machen Gespräche leichter, ruhiger, angenehmer. Du spürst das besonders in Situationen, in denen Menschen sich nicht kennen. Ein sanfter Satz baut sofort eine kleine Brücke. Ich erinnere mich an eine Situation im Zug. Eine Frau wollte am Fenster sitzen. Statt zu sagen, ich will da sitzen, sagte sie, Entschuldigung, dürfte ich vielleicht ans Fenster? So einfach und trotzdem so freundlich. Der Mann neben ihr lächelte nur, stand auf und ließ sie vorbei. Ein Satz, der Respekt zeigt, öffnet Türen, auch ohne viele Worte. Dann gibt es diese kleinen Wörter, die Deutschen oft benutzen, um Sätze weicher zu machen. Mal, doch, eigentlich. Sie sind winzig, aber sie verändern den Ton komplett. Wenn du zum Beispiel sagst, komm mal her, klingt das freundlicher als komm her. Oder kannst du mir mal helfen? Das klingt entspannt, nicht streng. Dieses kleine Mal macht den Satz locker, fast beiläufig. Doch ist auch ein spannendes Wort. Es kann freundlich betonen oder Spannung lösen. Wenn du sagst, setz dich doch, bedeutet das, du darfst ruhig, fühl dich willkommen. Ohne doch wäre der Satz neutral, mit doch klingt er warm. Und eigentlich ist wie ein weicher Puffer. Wenn du sagst, eigentlich wollte ich fragen, ob du kurz Zeit hast, klingt das vorsichtig, nicht aufdringlich. Es zeigt, dass du höflich bist, auch wenn du etwas willst. In Gesprächen mit Deutschen hört man diese kleinen Wörter ständig. Und sie machen Sprache menschlicher. Ohne sie klingt alles schnell zu direkt. Mit ihnen klingt selbst ein kurzes Nein weniger hart. Zum Beispiel, eigentlich nicht oder lieber nicht, danke. Das ist ehrlich, aber freundlich. Ich glaube, das Geheimnis liegt darin, dass Höflichkeit im Deutschen oft durch diese feinen Nuancen entsteht. Nicht durch viele Worte, sondern durch den Ton, die Form, das kleine Bitte oder Doch. Es sind Details, aber sie zeigen, dass du aufmerksam bist. Manchmal hilft auch ein Lächeln oder ein ruhiger Blick. Denn selbst der freundlichste Satz kann kalt klingen, wenn man ihn ohne Gefühl sagt. Sprache ist mehr als Grammatik. Sie ist Stimmung. Ich finde, das Schöne daran ist, dass man lernen kann, wie man diesen Ton findet. Es ist kein Geheimnis, sondern Übung. Wenn du merkst, wie Deutsche sprechen, wie sie ihre Sätze bauen, hörst du den Rhythmus. Ruhig, klar, freundlich, aber ohne Übertreibung. Es geht nicht darum, alles zu verzuckern, sondern einfach darum, Respekt und Gelassenheit in den Worten zu haben. Wenn du sagst, ich möchte, könnten Sie, würdest du, öffnest du Raum für den anderen. Du zeigst, dass du ihn mitdenkst. Und am Ende ist das genau das, was Sprache schön macht. Sie verbindet. Ein ehrlicher Satz kann direkt sein, aber wenn du ihn mit Wärme sagst, bleibt er freundlich. Balance eben. Zwischen Klarheit und Sanftheit. Und diese Balance, finde ich, macht deutsche Höflichkeit so besonders. Manchmal zeigt sich echte Höflichkeit erst dann, wenn etwas schief geht. Wenn jemand laut wird, ungeduldig ist oder einfach einen schlechten Tag hat. In solchen Momenten ist es nicht leicht, ruhig zu bleiben. Aber genau hier kann man sehen, was wirklicher Respekt bedeutet. Ich erinnere mich an eine Situation an der Kasse. Die Schlange war lang, alle müde, es war spät. Eine Frau vor mir hatte ein Problem mit ihrer Karte und der Mann hinter mir seufzte laut. Man spürte, wie die Stimmung kippte. Die Frau wurde nervös, der Kassierer auch. Und dann sagte sie nur leise, tut mir leid, das dauert einen Moment. Der Satz war einfach, aber ehrlich. Kein Erklären, kein Rechtfertigen. Und plötzlich entspannte sich alles ein bisschen. Ein kleines Tut mir leid kann manchmal die Luft wieder klar machen. Im Deutschen entschuldigt man sich oft kurz und ruhig. Nicht mit vielen Worten, sondern mit einem klaren Satz. Entschuldigung oder Tut mir leid. Reicht meist. Wenn man mehr sagt, klingt es schnell zu schwer oder dramatisch. Ein ehrliches, ruhiges Wort zeigt mehr als ein langes Erklären. Und genauso wichtig ist, wie man reagiert, wenn jemand zu direkt oder unfreundlich klingt. Es passiert jedem. Vielleicht sagt jemand im Büro, das war falsch. Oder das müssen Sie besser machen. Ohne Lächeln, ohne Tonfall, der es weicher macht. Man kann sich da schnell angegriffen fühlen. Aber oft ist es gar nicht böse gemeint. Es ist einfach direkt. In solchen Momenten hilft es, innerlich einen Schritt zurückzutreten. Nicht sofort reagieren, nicht gleich verteidigen. Ein ruhiges Ich verstehe oder Danke für den Hinweis kann die Situation retten. Es zeigt, dass du zuhörst, ohne Streit zu suchen. Und manchmal verändert genau das den ganzen Ton des Gesprächs.
Wenn du selbst unzufrieden bist, ist es auch wichtig, klar, aber ruhig zu bleiben. Zum Beispiel, wenn etwas nicht funktioniert oder du unfreundlich behandelt wirst. Du kannst sagen, ich bin ein bisschen enttäuscht, weil oder das war nicht, wie ich es erwartet habe. Diese Sätze sind ehrlich, aber nicht aggressiv. Du sagst, was du fühlst, ohne anzugreifen. Ich habe einmal beobachtet, wie jemand im Café sich über einen kalten Kaffee beschwert hat. Er sagte nicht, der Kaffee ist schlecht. Er sagte ruhig, der Kaffee ist leider kalt. Könnten Sie ihn vielleicht austauschen? Der Ton war respektvoll. Kein Vorwurf, keine Spannung. Der Kellner nickte und brachte sofort einen neuen. Es war so einfach und so angenehm. Man merkt, dass es oft nicht um die Worte selbst geht, sondern um den Ton, den man findet. Wenn du ruhig bleibst, folgen andere meist deinem Rhythmus. Es ist, als würde man die Energie im Gespräch verändern, nur durch die Art, wie man spricht. Auch in E-Mails oder Nachrichten spielt das eine große Rolle, besonders im Beruf. Ein kurzes Vielen Dank im Voraus oder Ich freue mich auf Ihre Rückmeldung macht den Text sofort freundlicher. Wenn du dich beschweren musst, schreib lieber Leider gab es ein Problem mit, statt Das funktioniert nicht. Die Botschaft ist dieselbe, aber der Eindruck ein ganz anderer. In Gesprächen, besonders bei Missverständnissen, hilft manchmal ein kleiner Satz, um Spannung zu lösen. So etwas wie Ich glaube, das war nur ein Missverständnis. Oder Lassen Sie uns kurz schauen, wie wir das lösen können. Diese Sätze bringen die Situation zurück auf einen ruhigen Boden. Ich glaube, wahre Höflichkeit zeigt sich genau in solchen Momenten. Wenn etwas schwierig ist, wenn man sich ärgert oder müde ist und man trotzdem respektvoll bleibt. Nicht perfekt, nicht überfreundlich, einfach menschlich. Denn freundlich zu sein, wenn alles gut läuft, ist leicht. Aber freundlich zu bleiben, wenn man gestresst ist, das ist Kunst. Und gleichzeitig ist es auch eine Entscheidung. Man kann wählen, ruhig zu sprechen. Man kann wählen, zu atmen, bevor man reagiert. Und wenn man das tut, merkt man, die Situation wird einfacher. Der andere wird ruhiger. Worte verlieren ihre Schärfe. Und am Ende bleibt kein Streit, sondern vielleicht sogar ein kleines Lächeln. Ich finde, das ist der schönste Beweis dafür, dass Höflichkeit nichts Oberflächliches ist. Sie ist eine Haltung, eine Art, mit Menschen umzugehen, auch wenn sie schwierig sind. Und vielleicht genau dann, wenn sie es am meisten brauchen. Wenn man eine Sprache lange genug spricht, merkt man irgendwann, Höflichkeit ist kein Regelbuch. Sie ist eher ein Gefühl. Ein Gleichgewicht zwischen klar und freundlich, zwischen direkt und respektvoll. Es geht nicht darum, perfekt zu klingen, sondern natürlich und aufmerksam zu sein. Im Deutschen bedeutet höflich zu sein nicht, immer weich oder vorsichtig zu sprechen. Es bedeutet, ehrlich zu bleiben, aber dabei ruhig zu bleiben. Du kannst klar sagen, was du willst oder nicht willst und trotzdem freundlich klingen. Das ist die Kunst. Wenn du sagst, ich möchte das nicht, statt ich will das nicht, verändert sich alles. Der Inhalt bleibt gleich, aber der Ton öffnet die Tür. Ich habe gemerkt, dass man sich sicherer fühlt, wenn man die richtigen kleinen Sätze kennt. Wenn du weißt, wie du etwas freundlich sagen kannst, hast du keine Angst mehr, unhöflich zu wirken. Du traust dich, ehrlich zu sein, weil du weißt, wie du es ausdrücken kannst. Und das gibt Ruhe. Zum Beispiel, wenn du etwas brauchst, sag einfach, könnten Sie mir bitte helfen? Oder kannst du mir kurz helfen? Wenn du ablehnen musst, sag, leider passt das heute nicht. Oder vielleicht ein andermal. Wenn du dankbar bist, sag, danke, das war nett. Oder einfach, sehr freundlich von dir. Diese Sätze sind klein, aber sie tragen dich durch viele Situationen. Manchmal reicht sogar ein Blick, ein Lächeln, ein freundliches Nicken. Worte sind wichtig, aber sie leben erst durch den Ton. Du kannst den schönsten Satz sagen. Wenn der Ton kühl ist, wirkt er leer. Du kannst aber auch das Einfachste sagen und es klingt warm, wenn du es ehrlich meinst. Was mir am besten an der deutschen Höflichkeit gefällt, ist ihre Einfachheit. Sie braucht keine großen Gesten, keine komplizierten Formulierungen. Ein Bitte, ein Danke, ein kein Problem und der Tag fühlt sich leichter an. Vielleicht ist das genau der Punkt. Höflichkeit ist keine Maske, sondern eine Art, miteinander umzugehen. Manchmal denken Menschen, man müsse sehr viel reden, um freundlich zu sein. Aber oft ist es das Gegenteil. Wenn du klar, ruhig und respektvoll sprichst, wirkst du automatisch höflich. Und wenn du zuhörst, bevor du antwortest, merken andere, dass du sie ernst nimmst. Ich finde, die wahre Stärke liegt in dieser Ruhe.
In dem Moment, in dem du nicht überreagierst, sondern kurz atmest, bevor du sprichst. Dann wählst du Worte, die ehrlich sind, aber nicht verletzen. Das ist keine Strategie. Das ist Achtsamkeit. Und je öfter du das übst, desto natürlicher. Du musst nicht über jedes Wort nachdenken. Dein Gefühl führt dich. Du spürst, wann könnten sie besser passt als geben sie. Wann ein Mal oder doch die Spannung löst. Wann ein einfaches Entschuldigung genug ist. Ich glaube, das ist der Moment, in dem man merkt, dass man in einer Sprache angekommen ist. Wenn man nicht nur Wörter kennt, sondern den Ton trifft. Wenn man höflich klingt, ohne darüber nachzudenken. Vielleicht kannst du das heute schon ein bisschen üben. In einem Gespräch, in einer Nachricht, beim Einkaufen. Versuch ruhig und freundlich zu bleiben, selbst wenn etwas schief läuft. Du wirst sehen, Menschen reagieren darauf. Ein ehrliches Danke oder ein freundliches Kein Problem kann mehr verändern, als man denkt. Und am Ende bleibt das Schönste: Höflich zu sein heißt nicht, sich zu verstellen. Es heißt, du nimmst andere wahr und dich selbst auch. Es ist das kleine Gleichgewicht zwischen Klarheit und Wärme. Einfach, aber stark. Wenn dir dieser Podcast gefallen hat, abonniere gern den Kanal und gib ein Like. Und schreib in die Kommentare, welche Situationen du schwierig findest, wenn es um Höflichkeit geht, oder welche Sätze dir im Alltag helfen. Ich danke dir fürs Zuhören, wünsche dir einen schönen Tag und viel Freude beim Deutschsprechen.